Guten Morgen, liebe K-Pop-Freunde. Wir wünschen euch einen wunderschönen Tag in den Tag, einen Start in den Tag, einen Tag in den Start und hoffen, dass ihr die letzten Tage überstanden habt. Trotz der Hitze, es kühlt ja langsam auch schon wieder ab und dann wird es auch wieder wärmer und dann kühlt es wieder ab und das Wetter ist verrückt und das Klima ja irgendwie auch. Globale Erderwärmung ist real und wir sitzen zum Glück in unserem Ich glaube, du bist auch langsam ein bisschen verrückt. Definitiv. Ich meine, wenn die ganze Zeit hier in diesem Keller sitzt, es ist zwar ein wunderschönes Studio, aber ich werde die ganze Zeit nur von künstlichem Licht hier bestrahlt. LED-Licht hat ja zudem auch keine irgendwie echten UV und warme... UVA, UVB. Keine warmen Lichtstrahlen und Wellenlängen und bla und deswegen werden alle krank, weil wir alle keine echten Glühbirnen haben mehr. So. Das nur so als Side-Note, das stammt das ist so Halbwissen aus irgendeiner Netflix-Doku. Es gibt auch so Sonnenlampen von Philips für Leute, die im Dunkeln leben. Das brauche ich jetzt demnächst. So in Skandinavien und so. Dunkel ist es ja nicht, aber die leuchten noch mal so rot dann. Das wird richtig komisch aussehen. Ich weiß es Oder nicht. Oder sind es nicht diese roten? Nee, das sind wirklich, die sind wie Sonnenlicht. Gut, ich könnte auch einfach weniger Videos machen, also hört auf, mir Videos vorzuschlagen. Nein, Spaß. Nein, aber ich habe mal vorhin nachgeguckt, ne? Also es soll jetzt auch kein Ansporn sein, aber ein bisschen was von der Liste haben wir schon abgearbeitet langsam, ne? Echt? Ja, wir sind gut dabei. Das kann nicht sein, die ist doch endlos. Wir sind gut dabei. Da kommt doch immer wieder was Neues hinzu. Das kann ja gar nicht sein. Ja. Okay. Freunde, aber folgendes, eine Bitte. Ja, drückt jetzt den Abo-Button, weil wir sind fast bei den 45.000 und wir schaffen es diesen Monat safe mit euch zusammen die 50.000 zu knacken. Weiß ich ganz genau Bescheid. Und da kommen wir jetzt auch direkt zum nächsten Song, damit ihr den Abo-Button auch klickt und geklickt lasst. Und zwar die Boygroup VAV Thriller Killer. Sehr lange gewünscht. Oh ja. Schon sehr, sehr lange. Auch aktuell gerade wieder sehr, sehr häufig. Deswegen dachte ich, kommen wir da heute endlich mal zu. Ja. Und los. A-Team Presents. Ist auch frisch, der Song eigentlich. Das ist Tron. Was? Erinnert mich direkt so an Tron, der Einstieg. Oh. Ich gucke nur so komisch, weil ich die Gesangslinie irgendwo herkenne. Aus irgendeinem englischen Song. Aber fällt mir jetzt nicht ein, schreibt es in die Kommentare. Geil. Okay. Bevor wir im Pre-Chorus kommen. Wow, cool. Echt cool, hat so ein wieder dieses groovige Tempo, was ich ja immer... Ist es der Bass oder eine E-Gitarre? Es ist ein Bass, also was den Groove eigentlich gibt, vor allen Dingen ist immer die Rhythmussektion. Okay. Die besteht eben aus den Drums, die ja sehr gerade laufen. Und dann eben dem Bass, der hier so ein E-Bass ist, also auch eine Gitarre, also aber halt eine E-Bass-Gitarre. Ja. Ich muss mal kurz zurückspulen. Damit man es, genau. Ja. Genau, da dann eben auch eine coole Gitarre drüber läuft, die aber auch noch so einen richtig geilen Groove spielt. Was ist das für eine geile Jacke? Ja, danke. Ich würde das auch gerne wissen. Was ist das? Schon wieder bitte, woher? Wo? Ja. Das war jetzt aber warte mal, die ist das ist wie ein Sakko und so ein Halfter und eine Weste und warum ist da ein Reißverschluss am Arm? Wow. Okay, ich habe keine Ahnung. Wo waren wir stehen geblieben? Hören wir erstmal weiter? Ja. Wo waren wir? Das ist echt geil, der Bass.
지금 이 순간 Yeah, I wanna make you mine. I wanna dance, hold you tight. Oh. Geil. Geil. Das ist krass. Irgendwie hat es so was Poppiges, aber irgendwie mit dem Bass finde ich fast schon so was Rockiges. Und aber auch so elektronisch, so ein bisschen Tron Daft Punk mäßig. Ja, genau, weil eben genau die Sounds auch tatsächlich alle drin sind, die du beschrieben hast, die genretypisch das abgreifen. Normalerweise sind hier so ein bisschen zusammengesetzt. Und dann aber eben noch so ein richtiger grooviger Beat. Und hier auch mit dieser Hi-Hat, dieses die hätte ich noch gar nicht rausgehört. Und dann das ist halt so richtig groovy und geil, cool. Das sind ja auch Claps. So Kopfstimme reingeschlittert. Geil. Na, also im Hintergrund läuft ja auch so ein Synthesizer, der wirklich auch sehr hoch, da die Töne noch teilweise hinten spielt. Na, hören wir mal weiter. Ja, du meinst wegen diesem Synthesizer, der hier spielt. Ja, genau. Ja, der ist auf jeden Fall, das ist ein Synthesizer, der so im unteren Mittenbereich und schon eher im Bassbereich dann spielt und das Ganze untenrum schon auffüllt. Und eben so ein bisschen so einen Schub in eine andere Genre-Richtung gibt, aber es sind so viele andere Elemente auch drin. Ja, irgendwie fließt es so voll gut zusammen. Das überrascht mich gerade so. Absolut, absolut. Weil es klingt nicht so, also es klingt nicht direkt so wie davon was und davon was und ja, wir packen das mal zusammen, sondern irgendwie klickt das so ineinander, weißt du? Ja, voll. 볼수록 너를 더 갖고 싶지 생각만 자극해 너에게 향기는 숨쉬게 만드는 단 한 가지 Crazy, sexy, cool 나 아닌 누구도 감당할 수 없을 걸 Killer 나나나나나나 Alright 지금 이 순간 나나나나나나 Yeah I wanna make you mine Wow, okay, das ist ja alles mehrstimmig hier, dieses na. Hier, ihr müsst mal ganz... Ja, wirklich, setzt alle jetzt die Kopfhörer auf, ohne Scheiß, hört mal ganz genau hin, was da alles im Hintergrund abgeht. Da sind so Drum-Fill-Ins aller 80s drin, so du. Und dann... Und dann... Dieses Genau. Das ist ein Drum-Fill-In, so ein bisschen 80s-Sound, das ist synthetische Drums. Und dann auch eine Snare, die so einen richtigen 80s-Sound auch hat. Die ist krank, was so richtig metallisch am Ende klingt. Ne, diese Nananas sind mehrstimmig, aber mit so einer Art, ich glaube, so ein Vocoder, also dass die Harmonien künstlich gesetzt sind, damit das eben so ein bisschen robotermäßig klingt, aber zusätzlich auch noch echte Stimmen. Und hier dieses also ganz typisch sind sie, oh, geil, cool. Hey. Auch hier ganz hoch nochmal eine Kopfstimme drin, auch sehr, sehr schön, die Melodie dann eben da mitsingt. Oh. Nee. Und da drüber dann noch dieser Synthesizer. Ne? Ja, genau. Ja, ich habe gerade gedacht, das wäre geil, wenn Thriller, Killer, irgendwie sowas wäre, aber die haben da so einen kleinen Drum-Filling gemacht.
Thriller, Killer, du. Muss man ganz genau hin, das ist genau wieder dieser 80s Fill-In. Warte. Ja, nee, der klingt höher, also es ist mehr wie so ein Klatschen, hört sich das eher an, aber es ist ein Drum-Fill-In. Irgendwie so. Zweimal. Zum Breakbeat. Just dance. Wow. Wow. Krass, Was? Alter. Wow, Alter, richtig geile Nummer. Wahnsinn, super, ey, heftig, geil. Super geil, ey, krass, okay. Ich bin, In der Hook fand ich das mega geil gerade mit diese hohe Stimme, ja, dann so ganz oben, aber dann, die Harmonie. ich glaube ja, und das dann nochmal unterstützt mit diesem super hohen Synthesizer. Ja, der spielt aber auch schon in den Refrains vorher schon. Normalerweise würde ich, glaube ich, denken, dass der so fiepsig ist und eigentlich stört eher, Ja. aber irgendwie in dieser Kombi klingt es so geil, weil das den Gesang nochmal so verstärkt. Voll, ja. Ja, das kannst du, also wenn ein Synthesizer so hoch ist, das kann natürlich passieren, aber man kann eben im Equalizer, kann man die Höhen dann auch rausschneiden. Also wenn man das richtig mischt, dann geht das trotzdem. Dann... Und deswegen ist auch in der Lautstärke auch nochmal gut nach hinten gesetzt, dass es nicht zu nervig ist, aber es ist subtil halt da. Ja, man kann es wahrnehmen, genau, aber nicht nervig. Und das ist wichtig, dass es subtil ist, weil der Zuhörer das trotzdem unterbewusst dann eben mitnimmt und das sogar dann so noch eine viel stärkere Wirkung hat, als wenn das voll in die Fresse wäre. Ja, weil das so darf man halt unterstützt auch nicht es eben diese hohe Stimme eher, als sie zu überdecken. Genau. Das ist, muss man auch manchmal verstehen als Produzent oder als Engineer sowieso, dass das auch wichtig ist in Produktion, Dinge nicht immer alle nach vorne setzen zu wollen, sondern zu wissen, welches Instrument und da gehören Stimmen auch dazu, weil Stimmen sind eigentlich auch Instrumente. Das ist, glaube ich, auch was Wichtiges, weil viele, kann ich mir vorstellen, das gar nicht so wahrnehmen, dass eine Stimme auch wie ein Instrument dann wahrzunehmen ist in der Produktion. Absolut. Also muss man einfach so sehen, dass eine Stimme und jede Stimme in jeder Tonlage ist wie ein Instrument zu sehen und kann man auch wie ein Instrument benutzen. Das darf man eigentlich, wenn man genau geht, nicht separieren. Und das sehr gute Künstler, also Artists und Sänger, die beherrschen ihre Stimme wirklich auch in- und auswendig wie ein Instrument. Das kann man wirklich vergleichen wie mit einem super krassen Pianisten oder einem krassen Gitarrenspieler. Die können damit dann umgehen wie sonst was und wissen dann auch, wo sie ihre Stimme und wie sie ihre Stimme zu benutzen haben und zu platzieren haben im gesamten Song, in der gesamten Komposition. Das ist nämlich auch nochmal die Sache. Klar werden so Songs dann auch irgendwie dann in Teams geschrieben und so weiter, aber eben gute Songwriter oder Sänger selber wissen, wie so eine Stimme dann auch zu platzieren ist. Wie zum Beispiel Michael Jackson. Ich kann es immer wieder sagen. Das ist gut. Der hat auch seine Stimme oft wirklich wie also ja immer, aber das auch so es ist halt wie ein Instrument halt genau, wirklich. Es gehört genau zum Song wie jedes andere Instrument und das Wichtige ist ja nicht nur, dass man die Töne trifft, sondern dass man auch rhythmisch ist mit seiner Stimme, mit dem Gesang, dass man Rhythmiken auch unterstützt oder nochmal sogar setzen kann mit der Stimme. Das vergessen so viele Leute. Man denkt immer nur mit der Stimme, ja, der muss den Ton treffen,
und vielleicht irgendwie noch eine schöne Klangfarbe haben, wenn manche noch so weit denken. Aber was viele, viele vergessen, und es ist so essentiell, Rhythmus. Geht sogar noch vor Melodie, meiner Meinung nach. Wenn das beides gegeben ist, ja, dann seid ihr erst auf dem richtigen Level, wo man sagen kann, ihr könnt mit Top-Artists da mithalten. Da gibt es zwar auch Leute, die das bei den Top-Artists nicht so krass beachten, oder bei denen es nicht so stark rüberkommt in den Songs, einfach durch die Studioproduktion, weil dann immer alles glatt gezogen wird und so weiter. Und auch rhythmisch kann man einiges drüber gebügelt. Ja, kann man auch mal genau in den Raster setzen und so weiter. Aber wenn man Michael Jackson Songs da irgendwie nochmal hört, keine Ahnung, das Dangerous Album zum Beispiel von Michael. Wenn man da mal genau hinhört, seine Stimme ist im Mix auch relativ weit hinten. Es ist gar nicht so krass präsent vorne. Man versteht sehr oft auch gar nicht, was er singt. Nee. Selbst Native Speaker, also Englisch sprechende, verstehen nicht, was er singt, weil er manchmal auch tatsächlich gar keine Wörter benutzt, sondern nur Laute benutzt. Es geht nämlich nur darum, dass es passt in die komplette Komposition und dann werden erst Worte darauf geschrieben, so, und dann ergibt das Ganze langsam dann so eine Form. Die Worte lassen dann eben so einen normalen Zuhörer, machen sie dann schon mal die Tür auf, dass sie dann auch noch mal verstehen, dass es in eine andere Ebene oder dass sie überhaupt den Song hören, ja, weil sie das dann interessiert und so weiter. Aber von musikalischer Seite her muss man sagen, dass da alles eben auch mit Rhythmus abgedeckt sein muss und das sehr, sehr gut. Und Michael ist ein gutes Beispiel und hier die Jungs haben das eben auch sehr gut gemacht. Diese Moves, ey. Die tanzen verdammt gut, muss man sagen. Wahnsinn. Also, sehr, sehr coole Nummer. Ich verquatsch mich hier schon wieder, ich merke das. Und bevor das passiert, erinnere ich euch daran, dass ihr gerne ein Abo dalassen könnt. Und Glöckchen an für den Ehrenmann, wenn es euch gefallen hat natürlich und ihr was gelernt habt. Bestimmt. Ich bin mir sehr, sehr sicher, denn es gab einiges hier wieder zu analysieren. Ich habe einiges auch gesagt. Und ansonsten vergesst nicht, auch bei Dana vorbeizuschauen. Sie hat unten ihre Links in der Beschreibung, ihren eigenen YouTube-Kanal, wo wir zum Beispiel letzten Sonntag in sehr geselliger Runde mit Kelly zusammen BTS-Outfit-Preise erraten durften und das war sehr, sehr lustig. Ich habe Game Master gespielt, das Ganze vorbereitet und die Ladies einmal abgefragt und es war ein spannendes Spiel und wenn ihr wissen wollt, wer gewonnen hat... Du hast auch nichts Einfaches rausgesucht. Nee. War Absicht. Wenn ihr wissen wollt, wer gewonnen hat, dann checkt unten da mal bei Dana auf youtube.com/DanaRolle. Aber es ist natürlich unten auch mal verlinkt und wie gesagt, Abo da und bis zum nächsten Mal. Tschüss.